Wenn man Techlet und Deep Silver kennt, weiß man, um was für ein Spiel es sich geht. Das ist nämlich Nailed und das werden wir euch jetzt zeigen und beginnen tun wir damit mit einem kleinen Trailer, der euch das Spiel immer so ein bisschen zeigt, bitteschön. Drei Malen, Drei Malen, Drei Malen Drei Malen Ja, Nailed und das werden wir euch jetzt mal zeigen. Und dazu gehen wir ganz schnell in den Offroad-Modus mit einer schnellen Veranstaltung und schauen uns die Strecke Sägemühle an. Es gibt noch eine andere Strecke, die zeigen wir euch auch gleich, das ist nämlich die Eisbahn. Aber erstmal machen wir die Sägemühle, denn die sieht ja wirklich interessant aus. Hier gibt es am Anfang noch kleine Informationen, was ihr alles gemacht habt und wie viel Zeit ihr schon auf dem Quad verbracht habt. Wie viele Rennen ihr gemacht habt und natürlich die Zanz in der Luft. Und alles das gibt es hier bei Nailed. Und während des Spiels halte ich meinen Mund, denn das ist wirklich ein anstrengendes Spiel, wofür man wirklich seinen Kopf braucht. Und das ist wirklich ein Anstrengendes Spiel, wofür man wirklich seinen Kopf hat. Und das ist wirklich ein Anstrengendes Spiel, wofür man wirklich seinen Kopf hat. Und das ist wirklich ein Anstrengendes Spiel, wofür man wirklich seinen Kopf hat. Und das ist wirklich ein Anstrengendes Spiel, wofür man wirklich seinen Kopf hat. Nichts, dass es hier ohne you Stay down for your remedy Keep falling like you can't approach Out of hell Call her back Lean into all that I want No class Damn sure the damage to Travelling me, travelling outside Keep calling like you can't blow the stream See those answers in the wind Stay down for your enemies Keep calling like you can't blow the stream Travelling me, travelling outside Keep calling like you can't blow the stream Stay down for your set on me Keep calling Keep calling like you can't blow the stream Lie, lie in my face Tell me it ain't no thing That's what I want here Take the light on the ground That's what I know Pray out, tell me But it didn't go here Okay, als erstes für den siebten Platz Das ist ja mal eine gute Zeit Und da muss ich ja wirklich sagen, ne Siebter Platz ist ein bisschen tragisch Ich hab sechs neue Teile freigeschaltet Wow Und zwei neue Lackierungen Zwei neue Fahrzeuge Und da macht das doch richtig Spaß Ja Wir schauen jetzt mal kurz in die Werkstatt Da können wir dann verschiedene Fahrzeuge Fahrzeugmänner dann auswählen Also männlich und weiblich Aber sind leider ein bisschen gesperrt Alte Gar- und da gibt es hier so schöne Zwei schöne, also die alte Garde und die Berserker Und natürlich dann auch noch in verschiedenen Farben Dann kann man noch die Fahrzeuge hier auswählen Unter anderem haben wir jetzt hier natürlich Ein schöner Wagen Dann können wir hier die Karosserie ändern Den Auspuff und so weiter und so fort Also alles ist hier möglich Was man hier so auswählen möchte So, wir schauen uns jetzt dann die andere schnelle Veranstaltung an Nämlich die Eisenbahn Und hier können wir jetzt schon mal sehen, ne Wir haben gespielt und schon stehen hier ein paar Daten Die wirklich wichtig sind Und das ist hier die Eisenbahn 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 Das war's für heute. See you! Hey! If the pain was on I'm not gonna make it Fuck! Well, we're back in your head We're separating the skin from the body We all the pieces and all the care We are telling you that reality It's better than the dream But I've come not far away Nothing but things I push my fingers and chill my eyes If the other thing This life starts being made Was made of all the things I have proved to make Jesus, I never went What's this way inside? The pain was over I'm not gonna make it All I've got All I've got All I've got is insane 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 Because it's in my eyes It's the only thing It slowly starts the end That's made of all The things I have to take It can never end It works its way inside If the pain goes hard I'm not gonna make it All I've got All I've got is insane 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 Hey! To the sound of a heartbeat pounding away To the rhythm of the alpha rusted machines We toss and turn but don't sleep Each breath we take makes our steams Like causes without rivers Just talk for breath, there's nothing else We crawl, I need to see you Under a sky not on the blue We sweat, I'll tell the view A weak soul seems to see us through Cause sometimes dreams just don't come true We want to break what we are doing To the rhythm of the time bombs taking away And the blare of the sirens coming astray They stand like dogs we run from Your grasp until the sun comes up We crawl, I need to see you Under a sky not on the blue We sweat, I need to see you Ja, da macht das Leben tatsächlich auch ein bisschen Spaß Zehnter auch mal zu sein, ne? Ja, und das war's dann auch schon